M94.5 Frames. Sound of Munich. Also falls ihr ein Klatschen im Hintergrund hört, das ist mein Sohn, der kann sehr gut klatschen. Das war mein Song Soaking Up This Life, das erste Mal in einer Akustikversion. Und als nächstes spiele ich ein kleines neues Demo, welches auch elektronisch noch gar nicht existiert und an dem ich die letzte Zeit ein bisschen rumgeschrieben habe, nachdem ich irgendwie eine ganz schöne Beziehung mit dem Mond zurzeit führe und ich gerne nachts spazieren gehe und mit ihm rede und abhänge, wenn ich mich ein bisschen einsam fühle. Vielleicht geht es ja noch irgendwem so, gerade in diesen ganzen heißen Sommertagen. So, das ist mein Song über den Mond. It's okay if you don't call me back. I'll talk to the moon instead. And if you try to reach out to me, I'll probably be out talking to the moon. 'Cause I don't need you talking to the moon, 'cause I don't need you. I don't need you. Talking to the moon. No, I don't need you. Talking to the moon.
I don't mind looking up to the sky. I stop wondering why, 'cause I look way too pretty staring at the moon tonight. I look way too pretty staring at the moon tonight. Talking to the moon, 'cause I don't need you. Talking to the moon, 'cause I don't need you. I don't need you. I don't need you. Talking to the moon, 'cause I don't need you. Herzlich willkommen. Herzlich willkommen zum Sound of Munich bei M94.5. Heute mit Christina, aka Blushy AM. Yes. Also, Blushy, du hattest ja eine lange Pause mit der Musik gehabt. Die habe ich auch eigentlich noch quasi. Das ist so eine Ausnahme heute. Aber heute ausnahmsweise bist du wieder mal auf der Bühne. Wie fühlt es sich heute wieder mal zu performen? Es ist tatsächlich echt schön, einfach mal wieder irgendwie genau da zu sein, wo man eigentlich hingehört, glaube ich. Und ich muss sagen, ich war jetzt echt lange gar nicht mehr irgendwo spielen, gerade live. Und es ist super cozy hier bei euch. Und ich bin tatsächlich auch ziemlich aufgeregt, weil ich mich aber, glaube ich, auch einfach freue, mal wieder Teil von all dem zu sein oder sein zu dürfen. Danke euch. Das freut uns auch natürlich. Aber du meintest ja gerade, dass du immer noch eine Pause machst, aber du hast trotzdem einen neuen Song gerade mitgebracht über den Mond. Also heißt es, dass du quasi jetzt neue Musik machst und vielleicht ändert das auch zu deiner alten Musik im Vergleich? So hast du neue Themen? Ja, also ich glaube, die Pause bezieht sich tatsächlich hauptsächlich auch auf Live-Auftritte und viel so nach außen hin zeigen. Im Hintergrund passiert tatsächlich einiges. Also ich mache gerade meine Studiosituation zu Hause neu, so hole lauter Gadgets. Ich glaube, das ist das erste Mal, seitdem ich Mama geworden bin, dass ich irgendwie wieder anfange, so mich selber wieder dahingehend weiterzubilden und zu entwickeln. Und das heißt, das ist dann auf Instagram und Co. und so weiter, sieht man noch nicht so viel davon, aber im Hintergrund passiert ein bisschen was und ich schreibe viel mit Gitarre gerade wieder zu Hause und mal sehen, vielleicht wird ja mal eine EP draus. Das ist so mein großer Traum, irgendwie eine eigene EP zusammenzubringen. Du hattest ja mit einem anderen Künstler ein EP, also wäre das jetzt quasi dein erstes Solo-EP oder hast du vor, auch mit anderen Künstlern zu arbeiten? Also mit anderen Künstlern immer gern, aber ich hätte gern eine Blushy AM EP. Ich glaube, das wäre angebracht. Dann stehen noch neue Konzerte fest? Aktuell noch nicht, aber die kommen meistens rein, wenn man neue Musik release. Okay, dann sind wir mal gespannt. Das ist Blushy AM hier beim Sound of Munich und du hast ja natürlich noch einen Song, den du vorstellen möchtest. Ja, Mann. Dann freuen wir uns. Der letzte Song ist Lemons und es ist tatsächlich so mit einer meiner beliebtesten Live-Tracks und dementsprechend hoffe ich, habt ihr Bock so ein bisschen mitzuviben. Es wird zitronig. Love it or leave it, I'll give you taste but no feelings. Like it or hate it, I have no time for your pain in the ass. So just keep your lemons, go beat it. Cause I don't give a fuck about you and your lemons. You're a renegade, hoping for the catch of the day. Devil knows no saint. You're the best in the worst way. I'll give you a taste, cause you're the best in the worst way. I get it because my lemons are mine and your peaches are yours. Whenever I'm fine, I get your lemon juice. My lemons are mine and your peaches are yours.
Whenever I'm fine, I get no peaches of yours. Yeah. I get it. I'm gonna dress in yellow for the rest of my life. Drink whiskey sour, cause these lemons are mine. My socks are colored and I wear them with pride. And if you don't like what I like, I'm sorry, but your taste isn't mine. Because my lemons are mine and your peaches are yours. Whenever I'm fine, I get your lemon juice. My lemons are mine and your peaches are yours. Whenever I'm fine, I get no peaches, cause my lemons are mine and your peaches are yours. Because my lemons are mine and your peaches are yours. Whenever I'm fine, I get no peaches of yours. Hey. Dankeschön.